Es war einmal ein märchenhafter Ort im Burgenlandkreis, im südlichen Sachsen-Anhalt. Hier, nicht weit entfernt von den Grenzen zu Thüringen und Sachsen, im Herzen Mitteldeutschlands, wo sich die Unstrut mit der Saale vereint, alte Gemäuer, die Geschichten von hunderten Jahren erzählen und die Trauben der hiesigen Reben einen ganz eigenen Wein hervorbringen. Hier, genau hier liegt das zauberhafte Naumburg. Während die asphaltierten Wege in und um die Stadt ein wenig Eile versprühen, genießen Gäste die bequeme Fahrt auf Schienen. Mit den Regionalexpresszügen von Abellio reisen die Ausflügler direkt aus den umliegenden Städten an. Gerade angekommen, beginnt die eigentliche Reise in die Vergangenheit, mit dem Umsteigen in die historische Straßenbahn. Sie steht, wie schon vor mehr als 100 Jahren, am Naumburger Hauptbahnhof bereit. Entlang des Weges voller Grün und vorbei an der alten Stadtmauer gibt es beim Plausch so manche Anregung vom hilfsbereiten Straßenbahnfahrer, welche reizvollen Orte in Naumburg besonders sehens- und erlebenswert sind. Der Dom aus dem 13. Jahrhundert, der zu den bedeutendsten Bauwerken des Hochmittelalters gehört, und im Inneren die Stifterfigur Uta, deren Bekanntheit weit über Deutschland hinausreicht. Davor einer der vielen Naumburg-typischen Brunnen. Die Innenstadt voller malerischer Gassen. Der Ring, der wie ein grünes Band den Stadtkern umschließt. Oder die Wenzelskirche, das Wahrzeichen der Stadt, auf deren mächtigen Hildebrandorgel schon Johann Sebastian Bach spielte. Wenn die Sonne lacht, findet man schnell ein Café zum Verweilen. Und anschließend lässt sich eine kleine Einkaufstour in den vielen mit Herz geführten Läden unternehmen. Gemeinsame Feste, üppige und originelle Märkte, Momente der Freude, Besinnung und der kulturellen Genüsse. Ob zu Fuß oder mit der Straßenbahn, die Innenstadt lässt sich entspannt erkunden. Wer den Gang in die Natur und sportliche Ertüchtigung bevorzugt, findet allerlei Angebote. Wer es lieber ruhiger mag, lässt den Abend im Park ausklingen, bis die Sonne hinter dem Horizont untergeht.